Diese Flugzeug- und Schiffsbombardements. Gibt es keinen anderen Weg? Ich wollte kein Teil einer solchen Operation sein. Und außerdem können die Raketen der Kriegsschiffe auch verbündete Truppen gefährden. Der Bunker ist stark befestigt, Karl. Du wirst es ohne das Bombardement und die Luftunterstützung nicht schaffen. Es könnte zu gefährlich sein. Ich könnte alleine reingehen. Nein, Karl. Hör auf, dein Leben umsonst aufs Spiel zu setzen. Jedes Mal, wenn du dich auf eine Mission begibst, sage ich dir im Geiste: Lebe wohl. Auch ich sorge mich um dich, Maria. Karl, ich muss dir noch etwas sagen. Ich hoffe, ich störe nicht. Karl, es wird Zeit. In Ordnung, ich komme. Wir sehen uns bald wieder, Maria. Okay, wir sind jetzt an der Bunkeroberfläche. Nimm die Küste ein. Und wir haben wieder einen Sniper. Da geht's ja ganz schön heiß her, ha? Schau dir das an. Gott. Aber da. Boah, das is sie. Halb so tragisch. Okay, Buam, vorwärts. Oh. Ja, was ist denn das? Ein Führerschein, scheinbar in der Lotterie gewonnen. Ja, sag einmal. Muss das sein, ha? Ja, wie komm ich da um? Das war er. Weg mit dir. Ein Kopfschuss. Was für einer? Schau, die schauen ein bisschen anders aus, ha? Du unverschämte Sau. Wir haben die Küste eingenommen. Sehr gut. Begebt euch jetzt durch den alten Kanal zu dem Platz und schließt euch der Gruppe an, die in den Bunker eindringt. Verstanden. Was, das war's schon. Das war die Einnahme der Küste. Dring in den Bunker ein. Oh. Dann schauen wir mal, wo der Bunker ist. Oh. Was soll denn das sein? Wer bombardiert da, ha? Ich geh da rein. Das schaut mir sicherer aus. Und jetzt geht's nach oben. Moment. Zur Sicherheit einmal gespeichert. Oh, da fliegen die Fetzen. Und wir. Hey, was hab ich gefunden? Ja, was ist denn da los? War der MG-Schütze? Ja, sag einmal. Habt ihr so einen Vogel, ha? Doppelt erledigt. Jetzt muss ich irgendwo da rum. In den Bunker rein. Nein, nicht da unten. Auf was schießen die? Ja, gut, Buam, ich tät sagen, ich stürm. Okay, jetzt komm ich. Oh Gott. Wahrscheinlich eine beschissene Idee. Ja gut, es war eine beschissene Idee. Ich bin tot. Aber wir haben ja gespeichert, gell? Jetzt geh ich da um. Vielleicht ist das sicherer. Wobei, ich mag's bezweifeln. Au. Mitten aufs Hirn. Oh Gott, komm ich da rein? Scheiß Flügel. Jetzt bin ich da erinnert. Aber das ist nicht der gesuchte Bunker. Granaten. Da vorn liegt ein Medikit. Aber ich befürchte, da kommen die Viere. Wisst ihr, ich hab mich umgebracht. Was ist da explodiert, ha? Medikit. Wo war ein Gegner? Was hat die gemacht? Ja, gibt's da Deckung, ha? Oh Gott. Das war ein Bunker. Die ganze Sache ist ein bisschen unübersichtlich, ha? Oh Gott. Artilleriebeschuss. Und keine Deckung. Schau mal, dieser. Ja, was ist denn da los? Beschränkter Zutritt. Ja, wenn sonst nichts ist. Oh. Ich glaub, da geh ich lieber nicht rein. Kann sein, dass mir die Dinger um d'Ohren fliegen. Oh. Was rennen die da? Lass mich rein. Ein Kopfschuss. In die Beine. Boah, das ist sie. Wo ist der Bunker? Gut, nicht doch. Klaus, der Aufgang zur Mauer, auf der die Flugabwehr steht, ist durch eine Stahltür blockiert. Was jetzt? Versuch, den Sprengstoff im Munitionsdepot zu finden. Er ist im hinteren Teil des Bunkers. Okay, ich mach mich auf den Weg zum Munitionsdepot. Natürlich, ich wieder. Wer sonst? Finde das Dynamit im Munitionslager. Für die Sniper hab ich noch neun Schüsse. Die behalte ma noch. Munitionsdepot. Wo soll denn das sein? Ja, muss ich da raus, ja? Wahrscheinlich. Was ist denn das da? Ach, da ist zu. Na gut. Ja, muss ich da hinten noch mehr, ha? Nein, muss ich nicht. Ja, was möchte er von mir? Oder? Da vorn rundum. Da warten die Rebellen, gell? Sagst du mal, Burm, kennt ihr hier aus? Ich such das Munitionsdepot. Da ist ja auch nix. Ich seh schon, die Herrschaften wollen mich verarschen. Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Der Kompass zeigt da oben. Aber da komm ich nicht weiter. Ja, bin ich blöd, ha? Mach auf. Ah, schau dir das an, da hinten. Ja, sag's euch gleich. Jawohl, da sind Gegner. Was haben wir richtig? Kurz einmal gespeichert. Da bin ich da erinnert. In der Stube. Hey, großzügig. Ja, was war denn das jetzt? hab ich soeben irgendeine Sau abgeknallt. Aber hab gefeiert gehabt. Wer zur Hölle war das? Außi da. Nicht, dass das nochmal passiert. Oh Gott. Ja gut, war mal wieder eine Granate. Das heißt, die Nummer. Ich stürme den Bunker. Oder das Munitionsdepot. Runter, runter. Ja, und jetzt keiner mehr da. Jetzt war ich zum Allen bereit. Ich glaub, ich hab's erledigt, ja? Oh. Waren die Fässer. Da steht noch eins. Mal herpassen. Danke euch. Jetzt komm ich. Und da hammer. Oh, schau, das ist er. Nemm ma mit. Das ist eine Panzerabwehrwaffe, gell? Ich bleib beim Panzerschreck. Kehre zum Hauptraum zurück und sprenge die Tür, die zur Mauer führt. Ich hoff nicht zur Berliner Mauer. Okay, lauf ma zurück. Da, das ist ja. Die Nummer. Da ist er. So mal. Der Mund, der fällt um. Ich muss ein bissel sparsam sein, gell? Mit meiner Schildenergie. Ja gut, da sind wir schon wieder. Oh Gott. Ich benötige eine neue Waffe. Meine ist leer. Da ist eine. Moment. Her damit. Mauer sprengen. Der da erinnert. Was für eine Mauer? Die da oben hat. Ja gut, dann sprengen wir die da. Mir ist ja das wurscht. Gut, geh weg da. Deckung! Oh. Sprenge das Luftabwehrgeschütz A. Dann sprengen wir halt A. Ah, Freunde, jetzt bin ich da. Da herrscht jetzt ein anderer Wind. Der Wind des Todes. Oh Gott, 2 Sekunden. Ein bissel knapp bemessen, ha? Auf jeden Fall ist fort. Geschütz Nummer C. Das ist kaputt. Schlechter Tag gehabt. Und Deckung. Jawohl. Jetzt brauch ich noch D. Der braucht einen Sanitäter. Alles klar. Hier gibt es jetzt keine Flugabwehr mehr. Na endlich! Der Bomber ist unterwegs und es wird bald ein hübsches Feuerwerk geben. Und jetzt? Maria ist bei der dritten Angriffsgruppe. Sie brauchen Hilfe. Maria? Was zur Hölle macht sie hier? Sie will dir helfen, Karl. Du kennst sie doch. Dickköpfig ohne Ende. Sie ist draußen, links von den Toren. Ich gehe zu ihr. Ja gut. Typisch Frauen, gell? Wir haben ein Date mit Maria. Links von den Toren. Wahrscheinlich möcht er, dass ich hobi geh. Ja, wo is denn do hobi gange? Ach, do vorn. Ja, wo is denn die, ha? Mary! Ich komm schon. Da draußen, ha? Schau, das is er. Da sind se durch, die Hund. Gespeichert. Ach, da is. Baby, geh in Deckung. Oh Gott, da geht's heiß her. Und keine Gegner. Etwas Medi. Kommen da welche? Net, gell? Jetzt, wo ich ein MG hätt. Karl, schön zu sehen, dass du noch am Leben bist. Geh in den Bunker. Du bist nicht verletzt, oder? Was machst du hier, Maria? Es ist gefährlich. Das geht dich nichts an. Du wirst mich nicht aufhalten. Schon gut, ganz ruhig. Also, was haben wir vor? Die Alliierten werden eine spezielle Bombe auf den Bunker abwerfen. Sie soll das Belüftungssystem teilweise zerstören. Nachdem es zerstört wurde, kannst du durch das System eindringen. Im zweiten Stock findest du einen Raketenschacht. Du musst die Rakete darin verminen. Danach musst du den Standort der Wiederbelebungsmaschine finden. Ich werde reingehen, die Rakete verminen und Schäfer erschießen. Aber wenn ich dich da unten sehe, werde ich dich auch erschießen, Maria. Pass lieber auf dich selbst auf. Los, geh und erledige den Job. Ich warne dich. Bleib da unten weg. Genau, Baby, bleib da weg. Und sei nicht so stur. Auf was ballern die? Oh Gott, sie kommen. Okay, bin bereit. Ja, was jetzt? Die feigen Säcke. Gehe in den Bunker. Ja, war ich noch nicht drin, ha? Ja gut, dann gehen wir halt endlich mal in den Bunker. Näher. Das war nix, Kumpel. Was ist denn jetzt los? Boah, das ist die spezielle Bombe, ha? Oh, schau dir das an. Sie haben renoviert. Aber richtig. Gehe in den Bunker. Was möcht er? Oh Gott. Und wo geht's da rein? Ach, da rein, ha? Ja gut, ich spring rein.